Hey Leute, das hier wird ein besonderes Video. Ich habe mein Keyboard umgestöpselt. Ja, da hängt es jetzt da dran, weil es hat vorher so gerauscht immer. Deswegen wird jetzt wahrscheinlich in den Videos, wo ich Klavier, also Keyboard spiele, wird dann sozusagen der Sound etwas anders klingen. Ich möchte es euch zeigen, weil es ist so, der Sound hat da und da gerauscht. Deshalb musste ich es an den Lautsprecher hinten anschließen, damit es eben nicht mehr rauscht. Und ganz was anderes noch, damit ihr euch nicht wundert. Einiges wurde hier umgestellt. Naja, einiges. Eigentlich nur die Couch von da nach da. Und da hinten wurde was umgestöpselt. Aus dem Grund wurde es umgestellt, weil da vielleicht mal ein Klavier hinkommt. Aber ein richtiges Klavier. Kein Keyboard, sondern ein Klavier. Das Klavier müsstet ihr schon mal in einem Video gesehen haben, wenn ihr meine Videos schaut. Dann müsstet ihr es gesehen haben, das wo unten steht, also im Wohnzimmer unten, wo ich mal gesagt habe, dass das noch gestimmt wird. Aber unten wird es nicht stehen bleiben. Falls es wirklich gestimmt werden kann, kommt es dahin ins Musikzimmer. Cool, oder? Aber falls es nicht gestimmt werden kann, kommt die Couch wieder dahin. Aus dem Grund einfach, weil es sonst da so leer aussieht. Und was soll man da hinmachen? Und da ist es jetzt eher ein Nachteil, weil man da jetzt die Türe nicht mehr öffnen kann, wie ich es immer gemacht habe. Da. Weiter geht's nicht. Doch, man kann sie öffnen, aber halt nicht mehr so weit. Da müsste man dann die Couch so verschieben. Und da habe ich keinen Bock drauf. Da habe ich echt keine Lust drauf. Immer. Deshalb mache ich dann immer die Türe auf und dann passt das schon. Weil da kann ich auch rausgehen und so, wie ich will. Wenn ich mal auf den Balkon will, mache ich einfach hier auf. Es ist schon ziemlich dunkel draußen. Ja, von der Kamera hier sieht man fast gar nichts mehr, weil es so dunkel ist. Es ist gerade 19:30 Uhr, wenn ihr es wissen wollt. Ich sag's euch genau, 19:31 Uhr, wenn ich dieses Video mache. Und ja, da ist es eben schon dunkel. Es ist Herbst. Im Herbst ist es da dunkel. So, ich habe jetzt keine Ahnung, ob ihr mich am Keyboard richtig sehen könnt. Ja, müsste passen. Noch so nach drüben. Halt, jetzt ist das hinten umgeflogen. Jetzt müsste man mich sehen können, dann gut. Ja, besser kann ich es jetzt nicht machen. Und jetzt testen wir gemeinsam den Sound. Also ich teste ihn und filme es für euch. Nicht testen, ich habe ihn ja schon mal getestet. Aber dann hört man mal so, wie es in der Kamera dann klingt. Leiser, lauter, wie auch immer. Ich kann es ja dann einstellen hinten. Ja, es ist auf jeden Fall jetzt anders, weil ich es ja hinten umgesteckt habe, wegen dem Rauschen. Jetzt rauscht nichts mehr, jetzt ist es halt umgesteckt, nach hinten. Ja, ich dachte mir mal so, dass ich so Rock-Sound und Volksmusik-Sound teste. Ist doch nice, nicht? Der Sound klingt jetzt eher weniger nice. Hab gerade falsch getippt. Ja, das klingt ganz gut.
ersten Eindruck. Dann wisst ihr es jetzt so, wie es dann ungefähr klingt. Also, es ist schon anders. Aber auch irgendwie gut. Ganz ehrlich. Es ist nichts schlecht daran. Es ist nichts schlecht daran. Ganz ehrlich. Ich weiß jetzt nicht, wie es dann klingt, wenn man es aufnimmt. Ja, aber das ist jetzt ein Live-Check sozusagen. Naja, live. Nee, ihr wisst, wie ich meine. Also ich schneide da nichts an dem Video weg. Von dem Sound her und verändert dann nichts. Das meine ich. Ihr werdet es so hören, wie es ist. Also ganz ehrlich, das mache ich eigentlich immer so. Ihr hört genau das, was ich spiele und wie ich es spiele. Aber jetzt ist es halt mit dem umgesteckten Dings da, ich meine mit dem Sound anders. Ja, habe ich jetzt wohl schon zum 1000. Mal gesagt, wahrscheinlich. Wahrscheinlich habe ich schon zum 1000. Mal gesagt. Sound umgesteckt. Bla bla, langsam. Wenn ich es 1000 Mal sage. Ich weiß. Aber es ist nun mal so. Hä, geht doch. Falls es jetzt zu leise klingt oder zu laut, dann kann ich es ja von der Lautstärke her verstellen. Und auch falls der Bass irgendwie nicht passt oder so, kann ich jetzt da mehr verstellen. Aber trotzdem, es wird immer so minimal ein Hall geben. Könnte jetzt auch theoretisch im Video zu hören sein. Ich weiß nicht, ich muss es dann checken, wie es zum Hören ist. Aber es ist eben anders. Also, mir ist gerade eine Idee gekommen beim Spielen. Das muss ich unbedingt spielen, um es zu testen. Einen legendären Sound. Nicht Roy Black. Ja, wäre auch ganz nice eigentlich. Aber ganz was anderes. Wartet. Gleich kommt's. Halt, da muss noch was umgestellt werden. Jetzt aber. Nee, das schalte ich mal da raus.
falls ihr noch was wissen wollt, ich zeige euch mal was. Also nicht, dass ihr jetzt das falsch versteht von dem Video, weil ich dann irgendwann mich so umgedreht habe und nicht mehr am Keyboard so dran war. Die, was ein Keyboard haben oder sich ein bisschen damit auskennen, müssten wissen, was ich meine. Da kann ich ja einstellen und dann läuft der Sound von allein. Aber ich muss auch mitspielen. Das zeige ich euch jetzt. Hört ihr, da klingt's nur so. So, jetzt habe ich was gemacht, das ihr jetzt gut sehen solltet, wie ich spiele. Ich gehe jetzt extra mit dem Stuhl so auf die Seite, dann seht ihr mich zwar nicht so stark, aber dafür seht ihr meine Hände, was ich am Keyboard mache. Eher spiegelverkehrt, aber ihr seht es. Ach was, jetzt habe ich mich so verspielt. Ach was, ich lasse es einfach. Dachtet ihr wirklich, ich lasse es jetzt? Ich meinte nur, ich lasse jetzt, dass ich so...
Nein, das war natürlich nicht alles, was ich so spielen kann ohne Einstellung. Wartet mal. Nein, Spaß. Oh Gott, was ich für ein Blödsinn gerade zusammengespielt habe, muss ich euch wahrscheinlich nicht sagen. Hey, hab ich. Ach was, ich kann's ja eh nicht ändern. Aber ganz ehrlich, ich will's auch nicht ändern. Jeder Blödsinn ist gut, weil durch Blödsinn lernt man. Und dann kann man es besser machen, wisst ihr? Und genau das ist das, was ich euch sagen möchte. Macht Fehler, aber lernt daraus und macht es dann besser. Wenn ihr meint, etwas geht so, etwas geht nach oben, wenn ihr es macht, dann versucht es. Lasst euch von anderen Tipps geben, aber lasst euch nicht von anderen sagen, wie ihr euren Weg gehen müsst und wie ihr euer Leben zu gestalten habt. Das bestimmst allein du. Ich bestimme mein Leben, du bestimmst dein Leben. Merkt euch das. Jeder bestimmt sein Leben selber. Genau deswegen möchte ich euch sagen, es ist gut, dass es euch gibt und dass ihr meinen Kanal schaut. Und dass ihr dabei wart, wie ich den neuen Sound getestet habe. Ein neuer Sound. Check.